Wir sind nach Samarias hier wie er wo wunderbar Gott seine Hänge sind. Met Gott seine Hänge kann uns uit Zutuns Sklaverie raden und uns zu worden nicht mehr. Met seine Hänge formt Gott uns, er formt unseren Charakter, er baut unseren Charakter ab durch die verschiedenen Schwierigkeiten im Leben. Gott mit seinen Hängen sorgt für seine Kinder. Er weiß gerade, was uns alle Tag fehlt, auf Eten, auf Kleidung, Richtung im Leben. Oder die wir sein sollen, um sein Evangelium zu verbreiten. Er weiß immer, was wir fehlen, was uns fehlt. Und Gott merkt seine Hänge ab und sein Wort sagt, indem er seine Hänge abmerkt, fördert er alles, was lebt, dass sie nicht bloß satt sind, aber auch zufrieden sind. Wir müssen überglauben, dass Gott eine Lehre ist, das zu tun. Viele sagen, ja, Gott kann alles tun und er will für uns sorgen und dann über die fluten sich nicht ab Gott. Wir müssen uns auf Gott verluten. Und Gott mit seinen Hängen will uns von Zutun, von Sünden und das ewige Tod bewahren. Aber wir müssen auf seine Stimme horchen, wir müssen am dich bleiben und wir sollen niemals seine Hänge verluten. Wenn wir seine Hänge verluten, dann kann er uns nicht halten, so er will. Und ich bin so sehr froh und dankbar, dass die Schrift uns all diese Dinge über Gott sagt und auch seine Versorgung für uns. Wenn wir Gottes Wort nicht halten, würden wir nichts von Gott weiten. Nicht eindenken. Nicht wer er ist, nicht wer Jesus Christus ist und was Jesus für uns zu tun hat, nicht was er von uns haben will, actually was er von uns verlangt. All diese Dinge würden wir nicht weiten. Und von der mit Gottes Hilfe, wo wir noch ein paar andere Dinge suchen, woran sein Wort so wichtig im Wieetvoll für uns ist. Und auch woran wir seinem Wort vertrauen können. Erstens, wo können wir weiten, dass wir Gottes Wort vertrauen können? Vielleicht erstens, ich glaube, ich war dort fragen. So, was glaube ich? Wo kann wir Gottes Wort vertrauen? Oder wo weit wir dort sein Wort zu vertrauen ist? Das ist die Wahrheit. Ja, was noch? Ja, durch unsere eigenen Erfahrungen mit Gott, nicht? Deswegen können wir sagen, ja, sein Wort ist Amen. Wonach? Wo können wir weiten, dass sein Wort zu vertrauen ist? Amen. Das ist von Gottes Yes inspiriert, nicht? Das kommt von Gott. Das kommt von Gott. Und das kriegt, was wir in 2. Timotheus 3, Vers 16 lesen. 2. Timotheus 3, Vers 16, du so los wie, dass alle Schrift von Gott gegeben ist. Luther eben sagt, denn alle Schrift ist von Gott eingegeben. Viele englische Übersetzungen sagen, dass alle Schrift von Gott inspiriert ist. Inspired. Und ein Bibelforscher erklärt folgendes über Wort, der meint. Durch Gottes Geist hat Gott seine Eigenschaften und Erlösungsplan zu was Gläubigen offenbart, die Gottes Botschaften für sein Volk durchschreiben sollen. Und dieser Prozess heißt Inspiration oder Eingebung oder Erleuchtung. Die Schreiber schreiben über ihre eigene persönliche, historische, kulturelle Kontext, obwohl sie ihre eigene Verstand, Guven, Wirt und Schreibstilen brückten, schreiben die Krieg dort durch, was Gott seinem Volk sein will. Der Heilige Geist ist der Schreiber und Gottes Schrift ist völlig vertrauensvoll. Wie Gott die Kontrolle über alles hat, was geschrieben wird. So, das kommt von Gott. Alle Schrift ist von Gott gegeben. Und Petrus sagt in 2. Petrus Kapitel 1, Vers 20 und 21, erstens muss die dort verstehen, dass keine schriftliche Prophetie wird ist, dass eine sich selbst auslegt, wie es Prophetie ist nicht wird, dass ein Mensch sich selbst ausdenkt, dass wir der Heilige Geist an diese Menschen, die angeben, was sie von Gott reden sollen. So auf 2 Stellen hier lesen wir, dass Gottes Wort von Gott kommt, dass es von Gott gegeben.
Du sind so was über Glauben down, dort bloß das alle Testament von Gott inspiriert ist. Ich glaube, wir würden vielleicht alle wissen, die so glauben down. Die nahen den Alten Testament, die Bibel, und das ewige ist was anderes. Über Paulus sagte Timotheus in 2. Timotheus 3, Vers 14 und 15, du aber blieb bei dort, wo du gelehrt hast, und die unvertraut ist, wirst du weit von wem du dort gelehrt hast. Und wirst du von Kind an mit der Heilige Schrift bekannt bist, konnte dir den Weg wiesen, wo du durch den Glauben an Christus Jesus kostsäulig waren. So hier erwähnt Paulus beides. Die alttestamentliche Schrift, die am bekannt wird, wird seine Mama und seine Großmama dort beigebracht worden. Ich weiß nicht, wo sein Vater wird damals, oder Großvater, vielleicht werden die alle beide weich, aber das hat er von seiner Mama und Großmama gelehrt, die alttestamentliche Schriften. Aber auch erwähnt Paulus hier, dass er wie dort bleiben soll, was Paulus beibrach. Er sagt, du aber bleib wie dort, wo du gelehrt hast, und die unvertraut ist, willst du weit, von wem du dort gelehrt hast. Und von was redet Paulus hier? Er sagt in Vers 10 und 11 dann wieder, so sagt er, du bist mit meiner Lehre, mein Benehmen, mein Streben, meinen Glauben, meine Geduld, meine Life, meine Beständigkeit an den Lieden, die mir zugesagt wurden, bekommt. So Paulus will haben, dort Timotheus seine neutestamentliche Erkenntnis über Christus und dort, wo er von Paulus gelehrt hat, bleiben soll. Paulus nahm beide alttestamentliche Schrift und die neutestamentliche Lehre aus Gottes Wort, aus Schrift, die von Gott gegeben ist. Er soll bei dort alttestamentliche Lehre bleiben und auch über dort bleiben, was er von Paulus gelehrt hat. Und wie kann seinem Wort vertrauen, wenn es dort von Gott kommt? Dort ist von Gott gegeben. Und aber, warum hat Gott uns sein Wort gegeben? Haben wir uns mal den Frage gestellt? Ja, das will heute uns reden werden. Da meint auch so viel, dass Gott uns reden will. Deswegen habe ich sein Wort, nicht? So redet Gott uns. Und dann sagt Paulus auch zu Timotheus, alle Schrift von Gott gegeben als Wieetvoll. Gott will uns helfen. Er gibt uns sein Wort, um uns zu helfen, das ist Wieetvoll, das ist nützbar. Und dann erwähnt Paulus, was Wege, wo Gottes Wort für uns Wieetvoll und nützbar ist. Erstens sagt er, Gottes Wort ist Wieetvoll, uns zu belehren. Was ist Gottes Lehre? Wenn es uns belehrt, was ist Gottes Lehre? Auf Englisch sei wie Doctrine. Das ist ein Wort, das viel gebraucht wird, aber ich glaube, viele Menschen wissen nicht, was Doctrine ist. Was meint das Wort? Lehre. Was ist Gottes Lehre? Am Gehorsam zu sein, das ist ein großer Part davon. Aber wenn wir bloß von seiner Lehre reden, dann, was ist das? Ist das alles, was in Gott sein Wort ist? That's right. Das ist ein sehr großer Part davon. Gottes Lehre ist alles, was wir als Menschen nicht über jegliche Sachen würden weiten können, ohne dass Gott uns dort erst offenbaren wird. Okay? So, wenn wir seine Lehre nicht hören, dann würden wir nicht über Gott weiten. Nicht. Wir würden nicht weiten, woran Gott uns gemerkt hat. Oder was wir verhebt als Menschen sind. Die meisten Menschen auf dieser Welt weiten nicht, was Menschen sind. Dort wir von Gott gemerkt sind, dann sie ein Ebenbild gemerkt sind. Wenn wir Gottes Wort nicht hören, seine Lehre nicht hören, dann würden wir nicht weiten, wo der Menschheit von Gott getrennt wird. Wir würden nicht weiten, wo Gott der Menschheit von ihrer Sünden gerettet hat durch Jesus Christus. Wir würden nicht weiten, was wir tun müssen, um gerettet zu werden.
Wir würden nicht weiten, wo wir Gottes Jes kriegen können, um so dort wie ein herrliches Leben führen können. Wir würden nicht weiten, was die Folgen sind für die sie in den Erlösungsplan auf sein da. Wir würden nicht weiten, was unsere ewige Belohnung wird sein aus Kinder Gottes und was uns passieren wird, wenn Jesus Christus zurückkommt. All diese Dinge, wir würden nicht ein Ding über diese Dinge weiten, wann Gott uns nicht sehen wird, die Wieetvoll. Das ist Gottes Lehre. Das ist wichtig, dass wir mit biblischer Lehre bekannt sind, wie das ist Gottes Wort. Was Jesus Christus brücken will und brücken wird, um alle Menschen am letzten Tag zu richten. Jesus sagt in Johannes Kapitel 12, Vers 47 und 48, er sagt, wer mein Wort hört und nicht glaubt, den will ich nicht richten. Wir sind nicht gekommen, die Welt zu richten, ich bin gekommen, um die Welt zu raten. Wer mich verachten wird und mein Wort nicht annimmt, hat all Wort am Rechten wird. Dort Wort, das ich geredet habe, wird am letzten Tag richten. Und deswegen, liebe Geschwister, es ist so wichtig, dass wir Gottes Wort lesen, dass wir lernen können, wer Jesus Christus ist, wer Gott ist, wer der Herr Jesus ist und was er von uns will. Wegen er wird ein Tag sein Wort brücken, kriegt dort, was wir hier in sein Wort lesen, und das wird er brücken, um alle Menschen ein Tag zu richten. Gottes Wort wird uns belehren. Aber wir müssen willig sein, zu lernen. Zweitens. Alle Schrift von Gott gegeben, es wird voll ans Üte-Betren. Ans Treichte wiesen. Luther eben sagt, zur Strafe und zur Besserung. Diese zwei Dinge passen nur taub, aber sind doch ein bisschen verschieden. Wenn wir an Strafe denken, dann, was denken wir? Weiter. In Hamburg haben wir auch getan, nicht? Ja, wir kriegen Schach für dort, was wir verdient haben. In über dort wird hier als Strafe eher gesagt wird, meint viel mehr als bloß Strafe kriegen. Und das wir mir wird ganz nicht. Das Wort, das ursprüngliche Wort, was hier als Strafe eher gesagt wird, meint innerliche Überzeugung. Gottes Wort ist nützlich, um uns zu helfen, mehr überzeugt zu werden über Gottes Wort. Das ist, was das Wort meint, nicht bloß Strafe kriegen. Okay? Das hat mit unserem Glauben zu tun. Wir müssen glauben, dass dort, was wir in Gottes Wort lesen, dann Wahrheit ist, obwohl wir dort nicht mit unseren Augen sein können. Deswegen nennen wir dort Glauben, right? Wegen wir müssen an Wort glauben, wo wir nicht sein können, sagt der Hebräer schrieb in Hebräer 11, Vers 1. Und der Meier, wie Gottes Wort lesen, dann, in die Wahrheiten, du beim Lehren, dann, der Meier was ans Glauben. Und kriegst das gesagt wird von der Meier Erfahrungen, wie mit Gott haben. Der Stärke was ans Glauben auch. So uns wird sein Wort zu lernen und auch Erfahrungen mit Gott zu haben. Die Meier, wie die Schrift weiten, die Stärke, wie in unserem Kampf gegen so tun wollen. Weil so tun haben, dass wir Stärke am Glauben wollen? Woran weil so tun haben, dass wir schwach am Glauben bleiben sollen? Dass er uns kontrollieren kann. Dass wir Gottes Lehre am Zweifeln tun. Dass wir Gott nicht vertrauen tun. Dass wir uns nicht auf Gott verlassen tun. Das wird so tun von uns gleich, wenn wir so sind. Wenn wir schwach am Glauben bleiben, wenn wir zweifelig bleiben, dann, das wird er gleich. Wir überzeugt sein, dass Gottes Wort Wahrheit ist und dass es uns an jeder Lehre halten kann. Gottes Wort kann uns halten. Und Gottes Wort will uns auch zurechtweisen, wo wir gegen sein Wort gehandelt haben. Der Herr Jesus braucht die Schrift, um unsere Worte zu verurteilen, wenn wir gegen sein Wort gehen, und er hilft uns auch, die Dinge weiter abzurieben, wo dort fehlt. Ist das neulich, wenn wir zum Wort kommen, dann?
dass wir dort abriemen tun? Das ist sehr wichtig. Warum ist das so wichtig, dass wenn wir gesündigt haben, dass wir dort abriemen? Oder wenn wir eine Fehler gemerkt haben, dass wir dort abriemen tun? Wenn wir die nicht abriemen, dann die Dinge, dann können wir nicht was. Dann wohnt Gott nicht an uns. Wir müssen die Dinge abriemen. Und Gott will uns helfen damit. Gottes Wort und Gottes Geist, die schaffen taub, um uns Treich zu wiesen, wo Treichwiesung fehlt. Die Schrift sagt in Hebräer 4, Vers 12 und 13, und dort erklärt wird, wo Gott tät, wo er Menschen verurteilen tät durch sein Wort, wenn die zu kurz kommen. Dort sagt du in Hebräer 4, 12 und 13, Gott sein Wort lebt und ist kraftig und schärfer als das schärfste, doppelt schniedende Schwert und schnitt durch battelt Säul und Jäst ütenein deilt. Auch Glieder im Moik frei leicht. Dort wird rechte Gedanken und Einstellungen im Hort und du hast nichts, was Gott nicht sieht. Alles liegt ganz frei und aufgedeckt für seine Augen und wir müssen uns vor ihm verantworten. So Gott ist in einer Lehre, seine Kinder zu wiesen, wann wir was Arrecht tun, wie es alles sieht und alles weit. Sogar woran wir die Dinge getan haben. Nichts als verstärkt für seine Augen. Er sieht alles. Und dann durch sein Wort wies er uns dort. Right? Manchmal probieren wir eine Ausrede zu haben für die Dinge, die wir getan haben. Ja, das stimmt, das habe ich nur getan, aber wegen der Person oder was immer. Damals die Lehre wir probieren eine Ausrede zu finden und Gott sagt über zu uns, wie das wirklich ist dort. Ich kann alles hier sein. Ich weiß, was deine Gedanken wären damals. Er sieht alles, er weiß alles. Und er will uns die Dinge wiesen, wo wir zu kurz gekommen sind. Und er sagt, ich will die auch damit helfen. Die Dinge fehlen abzunehmen. Und die haben so viel Gnade für uns und mit uns. Und die will haben, dass wir alles reich merken, so dass wir andeuten können, was er verlangt. Und andererseits, wo wunderbar ist es zu weiten, dass er uns wiesen wird, wann wir gegen sein Wort gehen. Und dass er uns helfen wird und helfen will, die Dinge wahr reich zu merken, wann wir seine Treichwiesung annehmen. Ich mag an Petrus denken, right? Nur dem, dass Jesus vom dort abgestoßen wird, redet er zu Petrus, right? Er gab ihm auch eine zweite Gelegenheit, so dass Petrus Jesus Christus wiesen kann, wo er am Leib hat. Er gab ihm eine Gelegenheit, um alles abzureden, um alles reich zu machen. Diese Beziehung zwischen Petrus und Jesus war ganz in Ordnung zu bringen. Und so ist Gott auch mit uns. Wenn wir somewhere gekommen sind, er hat so viel Gnade mit uns, er will uns helfen, er trägt uns, er wies uns, er sagt, kommt, bring die Dinge her, merkt die reich. Und dann kann ich die brücken, so ich will. Um die Lahme und die Schub zu werden, so sagt Petrus sagt. Alle Schrift von Gott gegeben, es wird voll uns zu belehren, uns auszubessern, uns reich zu wiesen. Und viertens, uns zu erreichen, wo reich zu leben. Und das ist wichtig, dass wir alles, was wir tun und glauben, mit Gottes Wort prüfen. Paulus sagt in 1. Thessalonicher 5, 20 bis 22, 1. Thessalonicher 5, Vers 20 bis 22. Von Vers 20 bis 22 sagt Paulus, veracht nicht, was prophetisch gesagt wird, und ihr siegt alles, und was gut ist, hält fast. Blieb von all dort weich, dort was beiset an sich hat. So wir sollen alles prüfen. Alles nur sein, ob das mit Gottes Wort übereinstimmen wird. Und einer schrieb sehr mal, die Bibel ist unser Standard oder unser Mutstark, mit dem wir alles prüfen sollen. Die Bibel ist unser Schutz vor Irrlehr in unsere Weichwiese im Leben. So Gottes Wort will für uns eine Lampe sein
ans den Weich zu wiesen, auch ein Licht sein, ans den Stich zu bedachen, so ist die Psalmist sagt in Psalm 119, 105. Wir machen Gottes Wort erst weiten, ehe wir den aus einem Mut stark brücken können, nicht? Ja, wenn wir den nicht weit, Gottes Wort nicht weiten, dann können wir dort nicht aus Standard brücken. Und dort wird ungerechten, wird in unserem Text, die Bruchwort meint auch trainieren. Was ihr dort Wort meint, ja, trainieren, üben, ja. Das ist wichtig, dort wir jährliche Sachen ans üben, dort wir stärker wollen. Gott will haben, dort wir jährlich stärker wollen, dort wir trainieren sollen, dort wir üben sollen. Und über wo? Well, so wie ihr müsst gesagt haben, in dem erstens dort wie Gottes Wort lesen, down. Indem dort wie Gottes Wort lesen, lehren wie was Gott von uns verlangt und wo wir seine Lehre nur kommen können. Gottes Wort hält an sich viele wunderbare Prinzipien, die uns wiesen wollen, wo wir leben sollen. Als neutestamentliche Kinder Gottes weit wie dort Christ zu sein oder Nachfolger Jesu zu sein, meint mehr als bloß viele Gesetze zu hören, so die Israeliten im Alten Testament dort deuten. Jesus und die Aposteln haben verschiedene Prinzipien uns gegeben, die uns wiesen dann, wo wir handeln sollen oder uns benehmen sollen und woran wir so leben sollen. So Prinzipien, die sind viel besser als Gesetze. Und Gesetz sagt, das kostet du down und das kostet du nicht down. Und wenn wir bloß Gesetze hören, dann würden wir sagen, gesetzlich sein. Das ist die Pharisäer wählen, right? Aber Jesus sagt, no, du sollst Gott über alles live haben und dann sollst du dir nur so gut sein als du selbst. Und all das andere, was du tust, soll mit diesen zwei Gesetzen passen. Und so, Paulus gibt uns welche Prinzipien oder manchmal Beispiele, wo dort luten det Gott über alles live zu haben und unser Nuber gut sein. So, manchmal wird es fern sein, wenn Gottes Wort ganz klar und direkt über welche Dinge reden wird, zum Beispiel, wovon fertig wir uns schreiben sollen und so eine Sachen, right? Aber das nicht. Und so, aber wir machen die Prinzipien forschen und siegen an Gottes Wort. Okay, ich weiß als Kind Gottes, das wird fern für mich sein und das ist für mich nicht fern. Und da machen wir dort anwenden und ausleben, was Gott sein Wort sagt. Und das ist viel besser, dass wir diese Prinzipien in Gottes Wort haben, und es steht eine lange Liste von Gesetzen, dass die Pharisäer dort erst einmal hatten. So diese Prinzipien haben wir live zu tun. Gott will, dass wir alles ut live tun, dass wir Gottes Lehre in live anwenden tun. Und in Jeremia 31 lesen wir, wo Gott von der zukünftigen Zeit redet, wo sein Volk Krieg so leben wird. Zum Beispiel sagt er in Jeremia 31, Vers 33. Jeremia 31, Vers 33 sagt Gott, den neuen Bund, den ich mit den Israeliten merken will, wann die Zeit erst kommt, als dieser. Ich will mein Gesetz in an Land geben und an dort hart schreiben. Und ich will Gott sein und sie wollen mein Volk sein. So das hat mit live zu tun. In Matthäus 22, du wollt eine längere Aufschnitt für uns lesen. Wir machen folgen wollen, Matthäus 22, ich will Vers 35 bis 40 lesen für uns. Matthäus 22, Vers 35. Um Jesus zu versiegen, stellt einer von den Schriftgelehrten an eine Frau und sagt, Meister, wohnt erst das größte Gebot im Gesetz und er sagte du sollst den Herrn, deinen Gott, mit deinem ganzen Hort gut sein und mit deiner ganzen Seele und mit all deinen Gedanken. Und das ist das größte und erste Gebot. Und das zweite Gebot ist mit dem Blick, du sollst deinen Nachbarn gut so gut sein als die selbst. Auf diese zwei oder beiden Geboten hängt das ganze Gesetz und auch die Propheten. So, wenn das ganze Gesetz auf diese beiden Geboten hängt, live für Gott und live für Menschen, dann am Lehre zu trainieren oder zu üben, meint, dass wir lernen, wo wir in uns Leben wachsen können. Das meint, dass wir lernen, dann, wo wir uns Leben für Gott und Menschen anwenden, ausleben und wiesen können. Wenn ich an mich selbst denke, dann weiß ich kann nicht üben. Ich glaube, alle Kinder Gottes haben. Was wir
nicht mehr hier sind. Weil Jesus handelt wie ein Leib Wasser und ans Leib Eiven soll. Wir losen am Anfang alle Schrift von Gott gegeben, als Wieetvoll uns zu belehren, uns auszubessern, uns reich zu wiesen und uns zu ungerechten, wo reich zu leben. Aber dann sagt Paulus nach der Tod, so dass ein Gottesmensch am Stand ist, ein gute Wort in geschenkt zu sein. Gott will uns alles geben, was uns fehlt, liebe Geschwister, so, dass wir als seine Kinder eine Lehre sind, gute Worte für ihn zu tun. Und ich gesagt, Gott hat uns alles gegeben, was uns fehlt, für ihn nutzbar zu sein. Durch die Propheten, durch Jesus und die Apostel hat Gott uns seine Liebe gegeben, so dass wir wissen können, wer Gott ist. Und was er für uns getan hat. Was er für uns tun wird. Was er von uns haben will. Und wenn wir sein Wort lesen, sein Wort lernen und am Hort schlüten, dann wird es uns ausbessern, uns treuwiesen, uns ungerechten, wo reicht für Gott zu leben. Und dann sagt Paulus zu Timotheus, predigt dort Wort, ob der Zeit reich ist oder nicht, vermahn und trieb, aber blieb dabei geduldig. Sprech an Mut zu, dass sie du dadurch wird lernen, wie es du Wort eine Zeit kommen, und die soll der gesunde Lehren nicht mehr verdrehen wollen. Und du bist Levi nu. Viele Menschen, die kennen Gottes Wort nicht, auch die sich Christen nennen. Die werden so wenig als möglich mit Gottes Wort zu tun haben. Und dort, wo Gottes Wort actually lehrt, nehmen sie nicht an. Wie sind wir verantwortlich, liebe Geschwister, Gottes Wort zu kennen, Gottes Wort auszuleben, Gottes Wort zu verbreiten und durch unsere guten Worte andere Menschen ans Life zu wiesen. Amen.